أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Die Erwähnung von verschiedenen Aspekten aus dem Leben von Hazrat Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu war im Gange. Diesbezüglich heißt es über seinen Dienst an die Schöpfung und sein Speisen von Bedürftigen, dass Hazrat Abu Bakr radhiyallahu anhu auch vor der Annahme des Islams zu den höchsten Leuten der Quraysh zählte. Die Leute wandten sich bei jeglicher Schwierigkeit an ihn für Hilfe. In Mekka leistete er öfters Gastfreundschaft und organisierte große Einladungen. In der Zeit der Jahiliya zählte Hazrat Abu Bakr radhiyallahu anhu zu den Führern und Ehrwürdigen der Quraysh. Hazrat Abu Bakr radhiyallahu anhu wurde in der Gesellschaft zu den Weisen der Quraysh gezählt. Er zählte zu den höchsten aller Persönlichkeiten. Leute wandten sich bezüglich ihrer Schwierigkeiten und Anliegen an ihn. Er war in Mekka einzigartig, was Verpflegung und Gastfreundschaft anbelangt. Dann steht geschrieben, dass Hazrat Abu Bakr radhiyallahu anhu den Armen und Weisen gegenüber äußerst großzügig war. Er pflegte in den Wintern Decken zu kaufen und diese unter den Bedürftigen zu verteilen. In einer Überlieferung heißt es, dass Hazrat Abu Bakr radhiyallahu anhu in einem Jahr Decken aus warmer Wolle kaufte, die aus dem Dorf gebracht wurden. Und zur Winterzeit wurden diese unter den Witwen Medinas verteilt. In einer Überlieferung heißt es, dass er vor seiner Ernennung zum Khalifen die Milch von Ziegen einer verwaisten Familie säuberte. Als er zum Khalifen wurde, sagte ein Mädchen aus der Familie, dass sie nun nicht mehr die Milch unserer Ziegen säubern werden. Dies hörend sagte Hazrat Abu Bakr radhiyallahu anhu, wieso nicht? Bei meinem Leben. Ich werde gewiss für dich säubern und ich hoffe, dass mich das, wozu ich nun berufen bin, von der Gewohnheit nicht abhalten wird, wie ich es zu tun pflegte. So pflegte er, wie zuvor, die Milch ihrer Ziegen zu säubern. Wenn die Mädchen ihre Ziegen brachten, sagte er, radhiyallahu anhu, großzügig, soll ich Schaum von der Milch machen oder nicht? Wenn sie sagten, dass er Schaum machen soll, dann legte er ein wenig Milch in ein Gefäß und säuberte sie, solange bis ordentlich Schaum entstand. Wenn sie sagten, dass er keinen Schaum machen soll, dann nahm er das Gefäß nah am Körper und säuberte die Milch, damit kein Schaum in der Milch entsteht. Er leistete diesen Dienst 6 Monate lang konstant. 6 Monate nach der Ernennung zum Khalifen. Dann zog er nach Medina um. Erst hatte Hazrat Abu Bakr radhiyallahu anhu 2 Häuser. Eins war außerhalb, in dem er zu Zeiten des heiligen Propheten Friede und Segen Allah sein auf ihm lebte. Doch der heilige Prophet Friede und Segen Allah sein auf ihm gab ihm nahe der Prophetenmoschee bei seinen Häusern einen Platz. Dort errichtete er auch ein Haus. Darüber hinaus hatte er noch ein Haus. Er hatte 2 Häuser in Medina.
Doch er verbrachte die meiste Zeit während der Lebzeit des heiligen Propheten, Friede und Segen Allah seien auf ihm, in seinem Haus in Musaffat. Nach der Ernennung zum Kalifen zog er nach Medina. Bis er nicht nach Medina gezogen war, ging er der Verpflichtung bezüglich der Mädchen, die er auf sich genommen hatte, nach. Hazrat Umar radiallahu anhu kümmerte sich um eine alte, sehbehinderte Dame, die am Rande der Stadt Medina lebte. Er brachte ihr Wasser und erledigte ihre Aufgaben. Eines Tages, als er zu ihr nach Hause ging, erfuhr er, dass eine Person zuvor schon da war, um die Aufgaben der alten Dame erledigt hatte. Das nächste Mal ging Hazrat Umar radiallahu anhu schon früh zu der Dame nach Hause, damit die andere Person ihm nicht zuvorkäme. Hazrat Umar radiallahu anhu versteckte sich und setzte sich nieder und sah, dass es Hazrat Abu Bakr radiallahu anhu war, der diese alte Dame zu Hause besuchte, und Hazrat Abu Bakr radiallahu anhu bekleidete zu diesem Zeitpunkt das Amt des Khalifen. Daraufhin sagte Hazrat Umar radiallahu anhu: Ich schwöre bei Gott. Das konnte nur Hazrat Abu Bakr radiallahu anhu sein. Das bedeutet, dass es nur Hazrat Abu Bakr radiallahu anhu sein konnte, der ihn in guten Dingen übertraf. Musa bin Ismail sagte in einer Überlieferung, welche authentisch ist und von seinem Vater überliefert, der sagt, dass Abu Usman zu uns sagte, dass Hazrat Abdurrahman bin Abi Bakr radiallahu anhu ihm sagte, dass die Ashab Sufa bedürftige Menschen waren. Einmal sagte der heilige Prophet, Friede und Segen Allah seien auf ihm, jene Person, die Essen für 2 Personen besitzt, soll eine dritte Person hinzuholen. Und jene Person, die Essen für 4 Personen besitzt, soll eine 5. Person hinzuholen oder eine 6. Person. Er hat es so ähnlich gesagt. Das heißt, wohlhabendere Menschen sollten die mittellosen Menschen, die dort weilten, zu sich nach Hause holen und ihnen dort Essen servieren. Hazrat Abu Bakr radiallahu anhu nahm 3 Männer mit sich und der heilige Prophet, Friede und Segen Allah seien auf ihm, nahm 10 Personen mit sich. Zu Hause waren somit Hazrat Abu Bakr radiallahu anhu und 3 weitere Personen. Hazrat Abu Bakr, Hazrat Abdurrahman radiallahu anhu sagte: Ich, mein Vater und meine Mutter, der Überlieferer sagt, dass er nicht weiß, ob Abdurrahman radiallahu anhu auch Folgendes sagte: Meine Ehefrau oder mein Bediensteter, der in unserem Haus und im Hause Abu Bakrs radiallahu anhu gleichzeitig arbeitete. So kam es, dass Hazrat Abu Bakr radiallahu anhu dem heiligen Propheten, Friede und Segen Allah seien auf ihm, zu Abend aß und dort zum Isha-Gebet verblieb und dann zurückkehrte. Er hatte die Gäste nach Hause gebracht, kam dann aber zurück zum heiligen Propheten, Friede und Segen Allah seien auf ihm, und blieb bei ihm und speiste dort. Das heißt, dass er dort so lange blieb, dass er das Abendmahl mit dem heiligen Propheten, Friede und Segen Allah seien auf ihm, zu sich nahm und kehrte so spät in der Nacht zurück, so spät es Gott vermochte. Seine Ehefrau sagte zu ihm: Was hat Sie von Ihren Gästen so lange abgehalten? Das heißt, wieso haben Sie so lange gebraucht? Hazrat Abu Bakr radiallahu anhu fragte sie: Hast du ihnen nichts zum Essen gegeben? Sie antwortete: Sie haben sich geweigert zu essen, bis sie nicht wieder zurück seien. Die Gäste sagten, dass sie nichts essen würden, bis Hazrat Abu Bakr radiallahu anhu zurückkehrt. Seine Ehefrau sagte, dass sie ihnen das Essen bereits serviert hatte, aber die Gäste ließen sich nicht umstimmen. Hazrat Abdurrahman radiallahu anhu sagte, dass er sich versteckte, damit er keinen Ärger von Hazrat Abu Bakr radiallahu anhu bekam, wieso er die Gäste nicht gespeist hatte. Hazrat Abu Bakr radiallahu anhu sagte: O Tor. Hazrat Abdurrahman radiallahu anhu sagte, dass er ihn sehr tadelte. Hazrat Abu Bakr radiallahu anhu wies die Gäste an zu speisen. Hazrat Abu Bakr radiallahu anhu schwor sich, dass er auf keinen Fall essen würde. Hazrat Abdurrahman radiallahu anhu sagte: Ich schwöre bei Gott, jeden Bissen, den wir zu uns nahmen, das Essen darunter wurde mehr und sie aßen so lange, bis sie satt waren. Das Essen war in seiner Menge größer als zuvor. Den Gästen wurde das Essen serviert, sie speisten, aber die Menge des servierten Essens blieb unverändert.
Vielmehr vermehrte sie sich. Alle aßen sich satt. Als Hazrat Abu Bakr radhiyallahu anhu das sah, dass das Essen unverändert geblieben ist, sogar vermehrt wurde, sagte er zu seiner Frau: O Schwester von Bani Faras, was ist das? Seine Frau sprach: Ich schwöre bei dem, was meinen Augen Trost spendet, dass es jetzt dreimal so viel, wie es zuvor, dass es jetzt dreimal so viel, so wie es zuvor war. Also so sehr hat sich die Menge des Essens vermehrt. Hazrat Abu Bakr radhiyallahu anhu aß dann auch davon und sagte: Das war in der Tat Satan, der mich dazu verleitet hatte, zu schwören, nicht zu essen. Er hatte ja zuerst geschworen, nicht zu essen. Doch als er sah, wie das Essen durch Segen vermehrt wurde, sagte er, dass der vorherige Schwur bei mir von Satan herbeigerufen wurde. Aber bei diesem Essen handelt es sich um ein gesegnetes Essen, woraus auch ich speisen werde. So dann aß Hazrat Abu Bakr ein Happen. Danach nahmen sie das Essen mit zu dem heiligen Propheten, Friede und Segen Allah sein auf ihm, welches bis zum Morgen bei ihm blieb. Das Essen lag bis zum Morgen dort. Er erzählt weiter: Wir hatten ein Bündnis zu einem anderen Volk, dessen Frist schon abgelaufen war. Wir nannten 12 Männer, die wir einzeln vor uns hinzusetzen. Mit jedem Mann war ein paar weitere Leute. Allah weiß es besser, also wie viel genau mit den 12 Männern waren, die da waren, um das Abkommen abzuschließen. Er erzählt: Allah weiß besser, wie viele Personen genau mit jedem Mann waren, aber so viel kann man definitiv sagen, dass er, Friede und Segen Allah sein auf ihm, die Männer zu den Leuten geschickt hat. Also war es eine nennenswerte große Anzahl. Hazrat Abdurrahman sagte, dass alle von diesem Essen gegessen hatten, beziehungsweise etwas in der Richtung. Das war also der Segen, den Allah, der Hocherhabene, in das Essen von Hazrat Abu Bakr radhiyallahu anhu einmal gelegt hatte, um es zu vermehren. Hazrat Abdurrahman bin Abu Bakr erzählt, der heilige Prophet, Friede und Segen Allah sein auf ihm, fragte einmal: Gibt es jemanden unter euch, der heute einen Armen gespeist hat? Hazrat Abu Bakr antwortete: Ich trat in die Moschee hinein, als dort ein Bettler um etwas bat. Ich fand in der Hand von Abdurrahman ein Stück Fladenbrot fort. Das nahm ich von ihm und gab es dem Bittenden. Der Bittende hatte also gefragt, ob er was für ihn habe. In der Hand seines Sohnes befand sich Fladenbrot. Er nahm es von ihm und gab es dem Bettler. Hazrat Muslim Maud radhiyallahu anhu führt aus: Der Sohn von Hazrat Abu Bakr, Abdurrahman, war auch für den Posten des Khalifats fähig. Und die Leute hatten auch angesprochen, dass sein Gemüt sanfter ist als von Hazrat Umar und er von der Eignung und Fähigkeit auch nicht minder ist. Er sollte nach ihm, Hazrat Abu Bakr, zum Khalifen werden. Doch Hazrat Abu Bakr hat für das Khalifat Hazrat Umar ausgewählt, trotz dessen, dass die Gemüter von Hazrat Abu Bakr und Hazrat Umar verschieden waren. Also hat Hazrat Abu Bakr keinen persönlichen Nutzen aus dem Khalifat gezogen. Vielmehr war er immens bedacht darauf, der Schöpfung zu dienen. Es gibt eine Überlieferung der Sufis, Hazrat Muslim Maud sagt: Allah weiß besser, inwiefern sie stimmt. Das heißt, dass nach dem Tod von Hazrat Abu Bakr Hazrat Umar, ein Diener von Hazrat Abu Bakr, fragte: Welche tugendhaften Taten waren es, die dein Herr vollbrachte, damit auch ich diese umsetze? Neben anderen Werken erwähnte dieser Diener auch die Tat von Hazrat Abu Bakr, dass er jeden Tag Brot mit sich nahm und an einen bestimmten Ort ging. Er stellte mich einer gewissen Stelle auf und ging selbst weiter. Ich kann aber nicht sagen, zu welchem Zweck er dorthin genau ging. So ging Hazrat Umar zusammen mit dem Diener und samt Essen an den Ort, den der Diener erwähnt hatte. Dort angekommen, sahen sie etwas weiter vorne in einer Höhle einen körperbehinderten blinden Menschen sitzen, der keine Hände und Füße hatte. Hazrat Umar legte einen Happen in den Mund jenes Körperbehinderten, der dann anfing zu weinen. Er sagte: Möge Allah Abu Bakr Gnade erweisen. Welch rechtschaffener Mensch war er doch. Hazrat Umar sagte daraufhin: Alter Mann, wie hast du denn erfahren, dass Hazrat Abu Bakr verstorben ist? Er erwiderte: Ich habe keine Zähne mehr. Deshalb zerkaute Hazrat Abu Bakr das Essen, bevor er es in meinen Mund legte. Heute, da ein hartes Stück Essen in meinen Mund kam, dachte ich mir, dass dieses Mal nicht Abu Bakr, sondern ein anderer mich mit dem Happen füttert. Zudem ließ Hazrat Abu Bakr diese Routine auch nie aus. Jetzt, wo es zu einer Unterbrechung kam, steht fest, dass er gewiss nicht mehr auf der Welt weilt. Welche Sache ist also, Hazrat Muslim Maud sagt,
Welche Sache soll es denn sein, die Hazrat Abu Bakr durch das Herrschen erreicht hätte? Durch das Khalifat bzw. die Herrschaft, die er bekam, hat er nichts genommen. Hat er etwa den staatlichen Reichtum als sein privates erklärt und die Besitztümer der Regierung sein Eigentum genannt? Nein, ganz und gar nicht. Jene Objekte, die seine Verwandten erhielten, stammen von seinem privaten Eigentum ab. Das einzige Unterscheidungsmerkmal, was ihn unterscheidet, war sein Dienst an den anderen, den er geleistet hatte. Hazrat Muslim Maud, Friede sei auf ihm, schreibt, diese zwei Bausteine sind die der Scharia, das Recht Gottes und das Recht der Mitmenschen. Es sind die zwei Sachen, das Recht vor Allah, dem Hocherhabenen, und das Recht der Mitmenschen. Er schreibt, schaut auf den heiligen Propheten, Friede und Segen Allah sein auf ihm, wie sehr er das Leben im Dienste verbracht hat, und schaut, wie es Hazrat Ali ging. So viele Flicken musste er aufsetzen, so dass keine Stelle mehr auf der Kleidung frei bleibt. Hazrat Abu Bakr hatte es zu seiner festen Gewohnheit gemacht, einer alten Frau immer Halwa vorbeizubringen. Denkt nach, um was für eine regelmäßige und verbindliche Handlung es sich gehandelt haben muss, dass er, als er starb, als Hazrat Abu Bakr verstarb, jene alte Frau sagte, heute ist Abu Bakr gestorben. Ihre Nachbarn fragten sie, wie? Hast du eine Offenbarung erhalten oder was? Sie sagte, nein, heute hat er kein Halwa vorbeigebracht. Deshalb ist mir bewusst geworden, dass er gestorben ist. Also war es im Leben in keiner Weise möglich, dass das Halwa nicht ankommt. Schaut, was für eine Art an Dienst das war. Das gilt für jeden, dass er der Schöpfung dient. Über seinen Standard an der Verdeckung der Fehler anderer gibt es diesbezüglich eine Überlieferung. Hazrat Abu Bakr anhu sagt, wenn ich einen Dieb erwischte, würde mein größter Wunsch sein, dass Gott seine Verfehlung bzw. sein Begehen verbergen möge. Über seine Tapferkeit und seinen Mut heißt es, Hazrat Abu Bakr Siddiq anhu war ein Sinnbild für Tapferkeit und Mut. Große Gefahren hat er für den Islam und zu der Liebe zum heiligen Propheten Mohammed, Friede und Segen Allah sein auf ihm, geringe Wertschätzung geschenkt. Im mekkanischen Leben, als er für den heiligen Prophet Friede und Segen Allah sein auf ihm eine Gefahr oder eine Situation des Schmerzes sah, so stellte er sich wie eine Wand zur Sicherheit und Hilfe vor den heiligen Propheten Mohammed, Friede und Segen Allah sein auf ihm. In Shib Abi Talib war für 3 Jahre die Zeit der Gefangenschaft. Er zeigte dort stets Standhaftigkeit und Durchhaltevermögen. Dann während der Hijra, also der Auswanderung, hat er die Ehre der Gesellschaft und der Nähe des heiligen Propheten, Friede und Segen Allah sein auf ihm, obwohl sein Leben in Gefahr war. Hazrat Abu Bakr anhu nahm nicht nur an allen Kriegen teil, sondern er kümmerte sich ebenfalls um seine Verpflichtungen, um den Schutz des heiligen Propheten, Friede und Segen Allah sein auf ihm. Hazrat Ali anhu fragte einmal den Leuten seinen Mut und seine Tapferkeit vor Augen führend, O Menschen, wer ist der Tapferste unter den Menschen? Die Menschen antworteten, O Amirul Mu'minin, Führer der Gläubigen, Sie sind es. Hazrat Ali anhu sagte, was mich betrifft, derjenige, der sich mir gegenüber stellte, so habe ich mit ihm gerecht gehandelt, das heißt, ich habe ihn bezwungen. Aber der Tapferste ist Hazrat Abu Bakr anhu. Wir haben für den heiligen Propheten Mohammed, Friede und Segen Allah sein auf ihm, am Tag von Badr ein Zelt aufgebaut. Dann haben wir gesagt, wer ist es, der mit dem heiligen Propheten Mohammed, Friede und Segen Allah sein auf ihm bleiben wird, damit zum heiligen Propheten, Friede und Segen Allah sein auf ihm, kein Götzen niedergelangen kann? Ich schwöre bei Gott, keiner kam zum heiligen Propheten Mohammed, Friede und Segen Allah sein auf ihm, außer Hazrat Abu Bakr anhu, sein Schwert bereithaltend. Er stellte sich zum heiligen Propheten Mohammed, Friede und Segen Allah sein auf ihm. Das heißt, keiner der Götzendienern konnte nicht zum heiligen Propheten Mohammed, Friede und Segen Allah sein auf ihm gelangen, bevor er sich nicht Hazrat Abu Bakr anhu gegenüberstellte. Folglich ist er der Tapferste. Genauso verhielt es sich während dem Krieg von Uhud, als sich das Gerücht über den Tod des heiligen Propheten Mohammed, Friede und Segen Allah sein auf ihm verbreitete, war es Hazrat Abu Bakr anhu, der die Masse durchströmte und zum heiligen Propheten Mohammed, Friede und Segen Allah sein auf ihm kam. Es wird gesagt, dass zu diesem Zeitpunkt nur 11 respektable Gefährten bei Huzur, Friede und Segen Allah sein auf ihm waren. Unter ihnen fallen auch die Namen Hazrat Abu Bakr anhu, Hazrat Sa'ad anhu, Hazrat Talha anhu, Hazrat Zubair anhu und Hazrat Abu Dujana anhu. Im Krieg von Uhud, zur Wache von Huzur, Friede und Segen Allah sein auf ihm, war auch Hazrat Abu Bakr anhu unter einigen, die sich in einem Tal befanden, um sein Leben zu opfern. In der Grabenschlacht begleitete Hazrat Abu Bakr stets den heiligen Propheten Mohammed, Friede und Segen Allah sein auf ihm,
Und zum Zeitpunkt, als man Graben grub, war er unter jenen, die mit ihrer Kleidung den Sand zur Seite warfen. Bei der Sulh Hudaybiyah war er sowieso unter den Leuten, die Bert gemacht haben und ihr Leben zur Verfügung gestellt haben. Aber was für ein Vorbild er an Tapferkeit, an Glauben, Durchhaltevermögen, Scharfsinnigkeit, Gehorsamkeit und Liebe zum heiligen Propheten, Friede und Segen Allah sein auf ihm, beim Niederschreiben des Vertrages an den Tag legte, hat Hazrat Umar radiallahu anhu dies in einem späteren Leben nicht vergessen können. Auch im Krieg von Taif war Hazrat Abu Bakr radiallahu anhu und sein Sohn Abdullah bin Abi Bakr radiallahu anhu beteiligt. Dieser junge Sohn war von Hazrat Abu Bakr radiallahu anhu. Dieser junge Sohn von Hazrat Abu Bakr radiallahu anhu hat in diesem Krieg den Märtyrertod erlangt. Dann, als der Gesandte Allahs, Friede und Segen Allah sein auf ihm, mit einem Heer von 30.000 Mann für den Krieg von Tabuk aufbrach, so ernannte der heilige Prophet Mohammed, Friede und Segen Allah sein auf ihm, verschiedene Oberbefehlshaber und gab ihnen die Fahnen. Zu diesem Ereignis wurde die größte Fahne Hazrat Abu Bakr radiallahu anhu gewährt. Hazrat Salama bin Akwa überliefert, dass ich mit dem heiligen Propheten, Friede und Segen Allah sein auf ihn, an 7 Kriegen teilnahm. Und die kriegerischen Expeditionen, die der heilige Prophet Mohammed, Friede und Segen Allah sein auf ihm, losschickte, von ihnen hatte ich die Möglichkeit, an 9 teilzunehmen. Und während diesen war manchmal der Bogen bei Hazrat Abu Bakr radiallahu anhu und gelegentlich bei Hazrat Usman bin Zaid radiallahu anhu. Und nach dem Ableben des heiligen Propheten Mohammed, Friede und Segen Allah sein auf ihm, also sozusagen das ganze Arabien abtrünnig wurde, in solch einer Situation war es für ein praktisches Vorbild an Tapferkeit und Mut Hazrat Abu Bakr radiallahu anhu. In solch einer Situation, was für ein praktisches Vorbild an Tapferkeit und Mut Hazrat Abu Bakr radiallahu anhu an den Tag legte, ist ein Beispiel für sich. Dies wurde bereits im Detail erwähnt. Hazrat Muslim Maud radiallahu anhu beschreibt, einmal haben die Ungläubigen einen Strick um den Hals von Hazrat, dem heiligen Prophet Mohammed, Friede und Segen Allah sein auf ihm getan und angefangen, fest daran zu ziehen. Als Hazrat Abu Bakr radiallahu anhu davon erfuhr, kam er angerannt und beseitigte die Ungläubigen und sagte: O ihr Menschen, fürchtet ihr denn Gott nicht, dass ihr einen Menschen nur aus dem Grund schlägt, dass er sagt, dass Allah mein Herr ist? Er verlangt kein Vermögen von euch. Wieso schlägt ihr ihn dann? Die Gefährten sagen, dass wir uns unserer Zeit Hazrat Abu Bakr radiallahu anhu als den tapfersten ansahen. Denn der Feind wusste, wenn sie den heiligen Propheten, Friede und Segen Allah sein auf ihm töten, so wird dann der Islam enden. Und wir haben gesehen, dass Hazrat Abu Bakr immer bei dem heiligen Propheten, Friede und Segen Allah sein auf ihm stand, damit jeder, der ihn angreifen wollte, er sodann seine Brust davor halten konnte. Als bei der Schlacht von Badr die Ungläubigen bekriegt wurden, so haben dann die Gefährten untereinander sich beratschlagt, für den heiligen Propheten einen Sitz gefertigt, und sie sagten dann zu ihm: O Prophet Allahs, setzen Sie sich darauf und beten Sie für unseren Erfolg. Wir werden selbst mit dem Feind kämpfen. Dann sagten sie: O Prophet Allahs, wir versichern Ihnen, dass auch wenn in unserem Inneren Demut zu finden ist, aber jene Leute, die in Medina sind, so sind diese noch demütiger und gläubiger als wir. Sie wussten nicht, dass es einen Krieg mit den Ungläubigen geben wird, sonst hätten jene Leute sicherlich an diesem Krieg teilgenommen. O Prophet Allahs, wenn in diesem Krieg wir verlieren, so haben wir ein schnelles Kamel bei ihnen angebunden und Abu Bakr bei ihnen positioniert. Wir haben keinen mutigeren und stärkeren Menschen außer ihm bei uns gesehen. O Prophet Allahs, setzen Sie sich mit Abu Bakr auf dieses Kamel und gehen Sie fort nach Medina. Und bringen Sie von dort eine neue Armee gegen die Ungläubigen, welche noch demütiger und treuer als wir sein wird. Hazrat Muslim Maud radiallahu anhu sagt: Schätzen Sie einmal von dieser Begebenheit, wie viel Opferbereitschaft Abu Bakr erbringen konnte. Dann sagt Hazrat Muslim Maud an einer Stelle: Einige Leute haben die Gefährten gefragt, wer war der mutigste und tapferste Mensch in der Zeit vom heiligen Propheten, Friede und Segen Allah sein auf ihm, so wie heutzutage die Schiiten und Sunniten danach fragen. So ist es zu der Zeit gewesen, dass die Person, mit der man etwas gemeinsam hatte, so wurde diese gelobt. Als den Gefährten diese Frage gestellt wurde, sagten diese: Der mutigste unter uns wurde jener betrachtet, der dem heiligen Prophet, Friede und Segen Allah sein auf ihm, am nächsten stand. Diesen Punkt kann nur ein Krieger verstehen. Ein anderer kann es nicht verstehen. Wer sich mit dem Krieg auskennt und den Gefahren des Krieges vertraut ist, nur dieser kann es verstehen. Das Mut bedeutet, dort zu stehen, wo die Gefahr am stärksten sein kann. Er sagte, eine Person, die die treibende Kraft des Volkes ist, so möchte der Feind, dass diese umgebracht werden soll, damit mit seinem Tod sich der ganze Streit dann legt.
Da ist es so, wo auch immer solch eine Person stehen wird, so wird der Feind dort mit großer Kraft angreifen. Wer die Zentrale einer Sache darstellt, so greift der Feind dort mehr an. Und an solch einer Stelle kann nur solch eine Person stehen. So kann nur eine solche Person für den Schutz solch einer zentralen Stelle stehen, welche am mutigsten ist. Dann haben die Gefährten gesagt, dass bei ihm öfters Hazrat Abu Bakr stand und für uns war er der mutigste. Dann hat Hazrat Muslim Maud Radhiyallahu anhu die Exegese vom 2. Vers der Surah Al-Bani Israel erwähnt. So sagt er an einer Stelle auch, dass die Sache bemerkenswert ist, dass er hat seinen Diener hinweggeführt, hervorgeht, dass der Führende ein anderer war und dass der darin Wandernde keine eigene Wahl hatte. Auch die Begebenheit von der Auswanderung ist auch so geschehen, dass er nachts hinausging und das Hinausgehen war nicht derart, sondern das Hinausgehen war gezwungenermaßen, als die Ungläubigen, um ihn umzubringen, sein Haus belagert hatten. So war in dieser Reise nicht sein Wille, sondern der Wille Gottes hat ihn gezwungen. Also der ihn führte, hinausschickte, ihn auf die Auswanderung sandte, war Allah. Und wegen seinem Willen ist er gezwungen worden, hinauszugehen. Dann, wie in der Vision Gabriel mit ihm auf der Reise nach Bethlehem war, so war Hazrat Abu Bakr mit ihm auf der Auswanderung, der genauso ihm ergeben war, wie Gabriel Gott ergeben handelt. Gabriel bedeutet der Kämpfer Allahs. Auch Hazrat Abu Bakr war ein besonderer Mann Gottes. Und für den Glauben hatte er den Rang eines furchtlosen Kämpfers. Dann sagt Hazrat Muslim Maud Radhiyallahu anhu an einer Stelle, die Wahrheit ist, dass wenn man den Glauben und das Vertrauen auf die Worte Allahs hat, kann in dem Herzen des Menschen kein Zweifel entstehen. Wenn man vollkommen auf Allah vertraut, dann kann in dem Herzen kein Zweifel entstehen. Der Zustand vom heiligen Propheten, Friede und Segen Allah sein auf ihm, welcher in der Höhle von Thor geschah, welcher Zustand der Hoffnung hätte da noch sich ergeben können? Der heilige Prophet, Friede und Segen Allah sein auf ihm, ist in der Dunkelheit der Nacht, hat in der Dunkelheit der Nacht sein Haus verlassen und ist in die Höhle Thor gegangen. Eine solche Höhle, deren Eingang groß und offen war. Und jeder Mensch konnte mit Leichtigkeit da reinschauen und da reingehen. Es war nur ein Gefährte mit ihm. Und dann waren beide ohne Waffen und ohne jede Kraft gewesen. Die Bewohner Mekkas verfolgten den Propheten, Friede und Segen Allah sein auf ihm, bis sie zur Höhle Thor angelangten. Manche bestanden darauf, dass man sich beugen und in die Höhle hinausschauen sollte, damit wir sie festnehmen können, falls sie drin sein sollten. Hazrat Abu Bakr Radhiyallahu anhu fing an zu weinen, als er den Feind so nah sah. Er sagte, O Prophet, Friede und Segen Allah sein auf ihm, der Feind steht vor unseren Füßen. Der Prophet, Friede und Segen Allah sein auf ihm, sagte mit sehr viel Elan, fürchte dich nicht. Wahrlich, Allah ist mit uns. Abu Bakr, warum fürchtest du dich? Schaut, welch einer angsteinflößenden Situation sie gegengestellt waren. Was fehlte noch in der Ergreifung oder Tötung des Propheten, Friede und Segen Allah sein auf ihm? Doch trotz dessen, dass der Feind stark war, der Feind Soldaten hatte, der Feind Waffen hatte und der Prophet, Friede und Segen Allah sein auf ihm, schutzlos und nur mit einem Gefährten war, zu dem keine Waffe hatte, keine Unterstützung seitens der Regierung hatte, kein Heer mit sich hatte. Und obwohl der Prophet, Friede und Segen Allah sein auf ihn gegenüber einer großen Ansammlung an Soldaten sah, sagte der Prophet, Friede und Segen Allah sein auf ihm, fürchte dich nicht. Wahrlich, ist Allah mit uns. Warum sagst du, dass der Feind stark ist? Ist er etwa stärker als Gott? Wenn Gott mit uns ist, welchen Grund sollten wir haben, uns zu fürchten? Die Furcht von Hazrat Abu Bakr Radhiyallahu anhu war nicht wegen ihm, sondern wegen dem heiligen Propheten, Frieden und Segen Allah sein auf ihm. Manche Schiiten haben aufgrund dieses Ereignisses die Ansicht, dass Hazrat Abu Bakr Radhiyallahu anhu, Gott bewahre, keinen Glauben hatte. Er hatte Angst, sich opfern zu müssen. Doch aus der Geschichte geht eindeutig hervor, dass als der Prophet, Friede und Segen Allah auf ihm sagte, fürchte dich nicht, wahrlich ist Allah mit uns,
Hazrat Abu Bakr radiallahu anhu sagte, ich habe keine Angst um mich selbst. Sollte ich getötet werden, wird nur ein Mann getötet. Ich habe Angst wegen ihnen, denn falls sie getötet werden, wird die Wahrheit von dieser Welt verschwinden. Dann sagt Hazrat Muslim Maud radiallahu anhu an einer Stelle, diese Sache ist nicht nur mit Propheten verknüpft, dass sie solche Taten begehen, die niemand anderes an ihrer Stelle begehen könnte. Nehmen zum Beispiel das Beispiel von Hazrat Abu Bakr radiallahu anhu. Über Hazrat Abu Bakr radiallahu anhu konnte niemand zuvor vorhersagen, dass er eines Tages sein Volk führen würde. Im Allgemeinen war über ihn bekannt, dass er ein sensibler Mensch, zur Versöhnung neigend und ein weiches Herz hatte. Schaut die Kriege zu Zeiten des Propheten, Friede und Segen Allah seien auf ihm an. Der Prophet, Friede und Segen Allah seien auf ihm, hat keinen großen Schlacht, Hazrat Abu Bakr, hat in keiner großen Schlacht Hazrat Abu Bakr radiallahu anhu als General bestimmt. Sicherlich gibt es einige kleinere Kriege, in denen er als Befehlshaber entsandt wurde. Doch in den großen Kriegen wurden immer andere Befehlshaber ernannt. Genauso wurde er auch in anderen Belangen nicht als Anführer bestimmt. Selbst Angelegenheiten bezüglich des Korans oder des Scheidungsgerichts wurden ihm nicht übertragen. Doch der Prophet, Friede und Segen Allah seien auf ihm, wusste, wenn die Zeit von Hazrat Abu Bakr radiallahu anhu gekommen ist, dann wird er solche Leistungen erbringen, die niemand anderes erbringen könnte. Als der Prophet, Friede und Segen Allah seien auf ihm, starb und unter den Muslimen Unstimmigkeiten entstanden, wer der nächste Khalif sein sollte, hatte Hazrat Abu Bakr radiallahu anhu nicht den Gedanken gehabt, dass er der Khalif sein könnte. Er war der Meinung, dass Hazrat Umar radiallahu anhu und andere dieser Aufgabe gerecht werden könnten. Die Ansar waren sehr entschlossen und sie wollten, dass der Khalif aus ihnen bestimmt wird, weil sie glaubten, dass sie für den Islam viele Opfer erbracht hätten und sie das Anrecht auf das Khilafat hätten. Die Mujahirin waren der Ansicht, dass der Khalif aus ihnen bestimmt werden sollte. Kurzum, nach dem Ableben des Propheten, Friede und Segen Allah seien auf ihm, entfachte ein Streit. Die Ansar wollten, dass der Khalif aus ihnen bestimmt wird. Und die Mujahirin wollten, dass der Khalif aus ihnen bestimmt wird. Also die Auswanderer. Die Ansar wollten den Streit so beenden, dass ein Khalif aus den Mujahirin bestimmt werden sollte und ein Khalif aus den Ansar. Dafür wurde eine Sitzung einberufen. Hazrat Umar radiallahu anhu berichtet, dass er damals dachte, dass Hazrat Abu Bakr radiallahu anhu sicherlich fromm und ehrwürdig ist. Doch er würde es nicht schaffen, diesen Streit zu beenden. Dies ist zu schwer für ihn. Wenn jemand diesen Streit beilegen kann, dann ich. Hier muss man Stärke sprechen lassen und nicht Liebe und Mitgefühl. So berichtet er weiter, dass er viele Argumente suchte, die bekräftigten, dass der Khalif aus den Quraysh sein sollte und dass es komplett falsch ist, wenn es einen Khalifen aus den Ansar und einen Khalifen aus den Mujahirin geben würde. Ich sammelte viele Argumente und ging zur Sitzung, die einberufen wurde, um diesen Streit beizulegen. Hazrat Abu Bakr radiallahu anhu war ebenfalls mit mir. Ich hegte die Absicht, eine Ansprache zu halten und mit den Argumenten, die ich vorbereitet hatte, die Leute zu überzeugen. Ich war der Ansicht, dass Hazrat Abu Bakr radiallahu anhu nicht diese Erhabenheit und Pracht verfügt, in einer solchen Versammlung zu sprechen. Indes, ich war gerade dabei aufzustehen. Hazrat Umar sagte, ich war gerade dabei aufzustehen, als Hazrat Abu Bakr radiallahu anhu zornig seine Hand gegen mich schlug und sagte, setz dich. Er stand selbst auf und begann mit einer Ansprache. Hazrat Umar radiallahu anhu sagt, bei Gott, all die Argumente, die ich überlegt hatte, hat Hazrat Abu Bakr radiallahu anhu vorgetragen und hat weitere Argumente angeführt und weitergeführt, soweit, dass die Herzen der Ansar zufrieden waren und sie das Prinzip des Khilafat der Muhajirin anerkannt haben. Dies war derselbe Abu Bakr, über den Hazrat Umar radiallahu anhu selbst sagt, dass er bei einem Streit im Basar das Kleid von Hazrat Abu Bakr radiallahu anhu zerrissen hat und bereit war, ihn zu schlagen. Dies war der Abu Bakr, über den der heilige Prophet, Friede und Segen Allah sein auf ihm, sagte,
Das Herz von Abu Bakr ist sehr zart und empfindlich. Als jedoch die Zeit des Todes des heiligen Propheten, Friede und Segen Allah sein auf ihm, nahte, sagte er, Friede und Segen Allah sein auf ihm, vor seinem Tod zu Hazrat Aisha Radhiyallahu anha, in meinem Herzen entsteht oft der Wunsch, dass ich den Leuten sage, dass sie nach mir Abu Bakr zum Khalifen bestimmen. Doch dann halte ich mich davon ab, denn mein Herz weiß, dass nach meinem Tod Gott und seine Gläubigen niemanden außer Abu Bakr als Khalif bestimmen werden. Genauso ist es dann geschehen. Er wurde als Khalif gewählt. Er war ein Mensch mit einem sehr zarten und empfindlichen Herz. Er war sehr sanftmütig, sodass Hazrat Umar Radhiyallahu anhu einmal im Bazar nach vorne trat, um ihn zu schlagen, und er seine Kleider zerriss. Er hatte ein sehr weiches Herz. Und dann kam es zu einer Zeit, dass Hazrat Umar Radhiyallahu anhu einmal zu ihm kam und ihm um Folgendes bat. Ganz Arabien hat sich in der Gegnerschaft erhoben. Nur Medina, Mekka und in einem anderen kleinen Ort findet das Gebet in Gemeinschaft statt. Die anderen Menschen beten zwar, jedoch ist in ihnen eine solche Zwietracht und Uneinigkeit entstanden, dass eine Gruppe nicht bereit ist, hinter die andere das Gebet zu verrichten. Es ist eine solche Aufruhr entstanden, dass sie nicht bereit sind, überhaupt eine Sache von jemandem anzuhören. Die Ungebildeten von Arabien, die erst seit 5 oder 6 Monaten Muslime sind, fordern, dass sie von der Zakat befreit werden. Die Leute verstehen die Angelegenheit des Zakats nicht. Hazrat Umar Radhiyallahu anhu sagte, es wäre doch nicht schlimm, wenn man für 1, 2 Jahre sie von der Zakat befreit. Der Umar Radhiyallahu anhu, der jederzeit sein Schwert in der Hand hielt und bei Kleinigkeiten zum heiligen Propheten Friede und Segen Allah sein auf ihm sagte, O Prophet Allahs, wenn Sie mir befehlen, werde ich diese und jene Person töten. Er fürchtet sich von den Leuten bzw. ist so sehr beunruhigt, dass er zu Abu Bakr geht und ihn bittet, die Ungebildeten für eine Zeit von der Zakat zu befreien, mit der Begründung, dass man ihnen mit der Zeit alles erklären wird. Indes der Abu Bakr, der ein sanftes Herz hatte, das sogar wie Hazrat Umar Radhiyallahu anhu sagt, er bereit war, ihn zu schlagen. Hazrat Umar Radhiyallahu anhu hat im Bazar seine Kleider zerrissen. Dieser Abu Bakr schaut in dieser Situation zornig zu Hazrat Umar Radhiyallahu anhu. Und Hazrat Umar Radhiyallahu anhu sagte, dass den Leuten, die abtrünnig werden, nichts gesagt werden solle und dass man für 2 Jahre keine Zakat nehmen solle und man diesen Leuten schon alles erklären werde. Als nun Hazrat Umar Radhiyallahu anhu diese Sache äußerte, schaute Hazrat Abu Bakr Radhiyallahu anhu sehr wütend zu Hazrat Umar Radhiyallahu anhu und sagte, Umar, du forderst eine Sache, die Gott, der heilige Prophet Friede und Segen Allah sein auf ihm nicht gefordert haben. Hazrat Umar Radhiyallahu anhu entgegnete, ja, das stimmt, jedoch sind die Leute sehr schwach. Die Armee der Gegner ist bereit zu den Grenzmauern von Medina angelangt. Wäre es gut, dass diese Leute immer weiter nach vorne schreiten und im Lande wieder in Chaos und kleine Stämmen versinkt. Es wäre angemessen, dass man sie für 1 oder 2 Jahre von der Zakat befreit. Entweder wird es Chaos im Land geben oder man versöhnt sich. Hazrat Abu Bakr Radhiyallahu anhu sagte, ich schwöre bei Gott, wenn der Feind in Medina eintritt und in den Gassen die Muslime tötet und die Leichen der Frauen von Hunden gezogen werden, auch dann werde ich sie von der Zakat nicht befreien. Bei Gott, auch wenn sie ein Stück Seil in der Zeit des heiligen Propheten, Friede und Segen Allah sein auf ihm als Zakat gegeben haben, werde ich dieses Stück Seil von ihnen einsammeln. Dann sagt er, Umar, wenn ihr Leute euch fürchtet, dann könnt ihr gerne gehen. Ich werde allein gehen, gegen diese Leute ankämpfen und werde nicht stoppen, bis sie nicht mit ihrer Aufruhr aufhören. So erfolgte ein Kampf und er, Radhiyallahu anhu, war siegreich. Und noch vor seinem Ableben brachte er ganz Arabien unter seine Herrschaft. Die Werke, die Hazrat Abu Bakr Radhiyallahu anhu in seinem Leben vollbrachte, standen allein ihm zu. Kein anderer hätte diese Werke vollbringen können. Hazrat Muslim Maud sagt, die Adligen von Mekka erhielten von den Leuten eine solche Ehre und einen solchen Stellenwert, dass die Leute sich fürchteten, vor ihnen zu sprechen. Und die Leute schuldeten ihnen solch große Gefallen, dass niemand es wagte, ihnen in die Augen zu schauen. Ihr Stellenwert kann anhand des Ereignisses erfahren werden, als der Häuptling, der bei dem Vertrag von Hudaybiyah von den Mekkanern für ein Gespräch mit dem heiligen Propheten Friede und Segen Allah sein auf ihm entsandt wurde und während des Gespräches sein Bart berührte. Dies erblickend schlug
ein Gefährte heftig mit seiner Schwertscheide der Hülle des Schwertes auf seine Hand und sagte, berühre mit deinen unreinen Händen nicht den Bart des heiligen Propheten, Friede und Segen Allah sein auf ihm. Er blickte zu ihm auf, um zu sehen, wer dieser Mann war, der mit seiner Schwertscheide auf seine Hand geschlagen hat. Da der Gefährte einen Helm trug, sah er nur seine Augen und seine Augenringe. Er betrachtete ihn für eine Weile gründlich und fragte dann, ob er dieser oder jener Mann sei. Er bejahte. Darauf fragte er, ist dir etwa nicht bewusst, dass ich zu jener Angelegenheit deine Familie aus jener Schwierigkeit verhalf und dass ich dir zu jener Angelegenheit jenen Gefallen tat? Wagst du etwa vor mir zu sprechen? Hazrat Muslim Maud Anhu sagt, diesen Gefallen erwähnt, wenn wir die aktuelle Lage betrachten, ist die Eigenschaft der Undankbarkeit derart zum Normalfall geworden, dass wenn man eines Abends jemandem einen Gefallen tut, er dies am nächsten Morgen vergessen hat und fragt, ob er nun deswegen lebenslang jemandes Diener sei. Wen kümmere es, dass jemand ihm einen Gefallen getan habe? Ganz zu schweigen von einer lebenslangen Dienerschaft erträgt er nicht mal die Schuld von einer Nacht. Doch unter Arabern fand sich ein großartiger Rang der Dankbarkeit vor. Nun war dies eine äußerst heikle Angelegenheit. Doch als er seinen Gefallen aufzählte, blickte der Gefährte zu Boden und trat zurück. So viel war ein Gefallen zu jener Zeit wert. Hiernach fing er wieder an, mit dem heiligen Propheten, Friede und Segen Allah sein auf ihm zu sprechen und sagte, ich bin der Vater der Araber. Ich bitte dich, dass du den Namen deines Volkes wahrst und schau jene, die um dich versammelt sind. Sie werden, wenn es hart auf hart kommt, verschwinden. Nur dein Volk wird dir nicht von Nutzen sein. Wieso also diffamierst du dein Volk? Ich bin der Vater der Araber. Er wiederholte dies stets gegenüber dem heiligen Propheten, Friede und Segen Allah sein auf ihm. Ich bin der Vater der Araber. Hör auf mich und kehre, so wie ich es sage, zurück, ohne die Umrah zu machen. Währenddessen berührte er, um seine Sache zu betonen und um den heiligen Propheten, Friede und Segen Allah sein auf ihm, davon zu überzeugen, erneut seinen Friede und Segen Allah sein auf ihm gesegneten Bart. Das Berühren seines Friede und Segen Allah sein auf ihm Bartes war zwar auf eine demütige Weise, er wollte es auf eine sehr anflehende Art ausdrücken, damit er ihn, Friede und Segen Allah sein auf ihm, von seiner Sache überzeugen konnte. Doch da dieser auch einen beleidigenden Unterton hatte, konnten die Gefährten dies nicht ausstehen. Sobald er den Bart des heiligen Propheten, Friede und Segen Allah sein auf ihm anfasste, schlug erneut eine Person ihre Hand auf seine und sagte, strecke deine unreine Hand nicht nach dem Bart des heiligen Propheten, Friede und Segen Allah sein auf ihm. Er erhob erneut seinen Blick und schaute die Person genau an, um herauszufinden, wer die Person war, die ihn gestoppt hatte. Nachdem er ihn erkannte, senkte er seinen Blick. Die Person, die als Vertreter der Ungläubigen kam, erkannte die Person und senkte seinen Blick und sagte Abu Bakr. Und erkannte, dass es Abu Bakr war. Er sagte, Abu Bakr, ich weiß, dass ich dir keinen Gefallen erwiesen habe. Du bist eine Person, der ich keinen Gefallen erwiesen habe. So war es ein Volk, das anderen solch viele Gefallen erwies, es außer Hazrat Abu Bakr anhu, alle anwesenden Ansar und Migranten, die da waren, all jenen hatte dieser ein Anführer irgendeinen Gefallen erwiesen. Außer Hazrat Abu Bakr konnte es keiner wagen, seine Hand aufzuhalten. Er war die einzige Person, die keinen Gefallen von ihm entgegengenommen hatte. Dann sagt Hazrat Muslim Maud an einer Stelle, die Zakat in solch eine wichtige Sache ist eine solche wichtige Sache, dass wenn man sie nicht zahlt, man aus dem Islam austritt. Nach dem Tod des heiligen Propheten, Friede und Segen Allah sein auf ihm, während der Zeit von Hazrat Abu Bakr anhu, als manche Leute sich weigerten, die Zakat zu zahlen, und sagten, nimm Almosen von ihrem Besitz, auf dass du sie dadurch reinigen und läutern mögest. Hierin wird der heilige Prophet, Friede und Segen Allah sein auf ihm, aufgefordert, dass er sie einfordern soll. Nun, wo es ihn, Friede und Segen Allah sein auf ihm, nicht mehr gibt, wer sonst kann sie jetzt einfordern?
Die Unwissenden haben nicht verstanden, dass er der Stellvertreter des heiligen Propheten, Friede und Segen Allah sein auf ihm sein wird, der es einfordern wird. Aber aus Ignoranz sagten sie, dass sie diese Zakat nicht mehr zahlen werden. Hier lehnten die Menschen diese Zakatzahlung ab und dort brach eine Unruhe aus. Fast ganz Arabien wurde abtrünnig und viele erhoben Anspruch auf das Prophetentum. Es schien so, als Gott bewahre, der Islam zerstört wird. In einer solchen heiklen Zeit sagten die Gefährten zu Hazrat Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu, dass er mit den Menschen, die die Zahlung der Zakat verweigert haben, vorübergehend gütig umgehen soll. Hazrat Umar radhiyallahu anhu, der als sehr tapfer gilt, sagte, egal wie tapfer ich bin, doch nicht so sehr wie Abu Bakr, weil ich zur Zeit der Zeit auch sagte, dass sie gütig behandelt werden sollten. Erst würden wir die Ungläubigen besiegen und sie dann recht leiten. Abu Bakr sagte, wie kann es Ibn Qahafa wagen, dass er den Befehl des heiligen Propheten, Friede und Segen Allah sein auf ihm verändere? Ich werde so lange gegen sie kämpfen, bis sie nicht vollständig das Zakat zahlen. Und selbst wenn sie diese zur Zeit des heiligen Propheten, Friede und Segen Allah sein auf ihm, nur mit einem Seil zum Anbinden der Kamele zahlten, selbst wenn sie damit nicht zahlen, zu dieser Zeit erfuhren die Gefährten, welch eine Tapferkeit und Mut ein von Allah ernannter Kalif besitzt. Letztlich besiegte Hazrat Abu Bakr sie und nahm von ihnen Zakat. Über die finanzielle Opferbereitschaft von Hazrat Abu Bakr radhiyallahu anhu heißt es, ein Autor schreibt, als Hazrat Abu Bakr radhiyallahu anhu den Islam annahm, hatte er eine große Geldsumme von 40.000 Dirham und natürlich zusätzlich noch weitere Güter und Einnahmequellen. Laut einer Überlieferung hat er sogar eine Geldsumme von 1 Million Dirham. In Mekka gab er für die Versorgung der normalen Einwohner und für den Unterhalt bedürftiger Einwohner Tausende von Dirham aus. Daher hat er radhiyallahu anhu zum Zeitpunkt der Auswanderung 5.000 bis 6.000 Dirham dabei. Laut einer Quelle sparte er das Geld für die Bedürfnisse des heiligen Propheten, Friede und Segen Allah sein auf ihm, und brachte es bei der Auswanderung mit nach Medina. Mit genau dieser Summe zahlte er radhiyallahu anhu neben den Reisekosten während der Auswanderung, nach der Auswanderung für einige Familienangehörige des heiligen Propheten, Friede und Segen Allah sein auf ihm, die Reisekosten und kaufte in Medina für die Muslime auch etwas Land. Hazrat Ibn Abbas radhiyallahu anhu berichtet, dass der heilige Prophet, Friede und Segen Allah sein auf ihm, in seiner letzten Krankheit, durch die er, Friede und Segen Allah sein auf ihm, verstarb, nach draußen kam. Er, Friede und Segen Allah sein auf ihm, hatte um seinen Kopf einen Stoff gebunden und er, Friede und Segen Allah sein auf ihm, stellte sich auf das Podest und lobpries Allah und sagte, es gibt keinen unter den Leuten, der hinsichtlich seines Lebens und Besitzes mit mir tugendhafter umgeht als Abu Bakr bin Abu Qahafa. Hazrat Abu Huraira radhiyallahu anhu berichtet, dass der heilige Prophet, Friede und Segen Allah sein auf ihm, sagte, mir hat kein Besitz der gleichen Nutzen gebracht wie der Besitz von Abu Bakr. Der Überliefernde berichtet, dass Hazrat Abu Bakr radhiyallahu anhu dies hörend anfing zu weinen und antwortete, O Prophet, Friede und Segen Allah sein auf ihm, ich und mein Besitz sind für Sie, O Gesandter Allahs. Hazrat Muslim Maud sagt, dass anlässlich einer Situation des Dschihad Hazrat Umar radhiyallahu anhu Folgendes berichtet. Mir kam der Gedanke, dass Hazrat Abu Bakr radhiyallahu anhu mich immer übertrifft. Heute werde ich ihn übertreffen. Mit diesem Gedanken ging ich nach Hause und brachte die Hälfte meines Besitzes zum heiligen Propheten, um es ihm zu überlassen. Jene Zeit war für den Islam eine Zeit der extremen Bedrängnis. Doch Hazrat Abu Bakr radhiyallahu anhu brachte seinen gesamten Besitz. An einer Stelle sagt Hazrat Muslim Maud radhiyallahu anhu, dass Hazrat Abu Bakr radhiyallahu anhu seinen gesamten Hausstand, sogar Decken und Betten brachte, wie dem auch sei. Und er stellte seinen gesamten Besitz mit dem heiligen Propheten, Friede und Segen Allah sein auf ihm, zu Diensten. Der heilige Prophet, Friede und Segen Allah sein auf ihm, fragte ihn, Abu Bakr, was haben Sie zu Hause gelassen? Woraufhin er radhiyallahu anhu antwortete, Allah und seinen Gesandten, Friede und Segen Allah sein auf ihm. Hazrat Umar radhiyallahu anhu sagt, dies hören verspürte ich große Scham und ich verstand, dass ich heute mit aller Kraft versucht hatte, Abu Bakr zu übertreffen. Doch auch heute hat Abu Bakr mich übertroffen. Hazrat Muslim Maud sagt, es ist möglich, dass jemand sagt, dass wenn Hazrat Abu Bakr radhiyallahu anhu seinen gesamten Besitz darbrachte, was hat er radhiyallahu anhu dann für seine Familie hinterlassen? Diesbezüglich sollte man sich merken, dass hiermit der gesamte Hausstand gemeint war. Er radhiyallahu anhu war ein Handelsmann und er brachte nicht das Eigentum, das am Handel beteiligt war, noch hatte er das Haus verkauft, sondern er brachte den Hausstand. Hazrat Muslim Maud radhiyallahu anhu sagt, hieraus kommen zwei Vorzüge Hazrat Abu Bakrs radhiyallahu anhu zum Vorschein. Eine, dass er von allem am weitesten in der Opferbereitschaft vorangeschritten war. Und zweitens, dass er
obwohl er seinen gesamten Hausstand brachte, er als erstes dort ankam und diejenigen, die weniger brachten, blieben in der Sorge, wie viel sie zu Hause zurückgelassen sollten und wie viel sie bringen sollten. Dennoch steht nirgendwo über Hazrat Abu Bakr, radiallahu anhu, dass er die anderen dafür getadelt hätte. Er brachte alles, doch er tadelte die anderen nicht. Das schaut, ich habe alles gebracht und die anderen tun dies nicht. Hazrat Abu Bakr radiallahu anhu dachte sogar nach der Opfergabe, ich bin noch immer Allahs Schuldner und habe Allah, dem Allmächtigen, keinen Gefallen getan, sondern es ist Allahs Gnade, dass er mich dazu befähigt hat. In diesem Zusammenhang sagt Hazrat Muslim Maud, die Opferleistenden sollten sich selbst ansehen. Sie sollten nicht wie die Heuchler sein, die selbst keine Gender zahlen und wenn sie etwas Gender zahlen, dann andere anfechten, dass schaut, jener hat wenig Gender gezahlt und jener hat so viel gezahlt. Der verheißene Messias, Friede sei auf ihm, sagt, die Gemeinde der Gefährten war jene reine Gemeinde, von deren Lob der Heilige Koran folgendermaßen erfüllt ist, dass sie so sind, dass wenn Gott sagt, dass mit dem Messias jene Leute sein werden, diese Seite an Seite mit den Gefährten sein werden. Die Gefährten waren diejenigen, die ihr Eigentum und ihr Land im rechten Wege gaben und alles aufgaben. Man hat bestimmt die Begebenheit von Hazrat Siddiq Akbar radiallahu anhu oftmals gehört. Einmal, als der Befehl gegeben wurde, sein Eigentum im Wege Allahs zu geben, so brachte er das gesamte Eigentum seines Hauses. Als der heilige Prophet, Friede und Segen Allahs seien auf ihm, was er im Haus gelassen habe, sagte er, ich habe Gott und seinen Propheten zu Hause gelassen. Er war ein Oberhaupt Mekkas und trägt wie ein Armer ein Tuch um sich, begreift, dass die Leute im Wege Allahs als Märtyrer starben. Für sie steht es so, dass unter den Klingen der Himmel ist, also dass unter dem Schwert das Paradies liegt. Weiter sagt der verheißene Messias, Friede sei auf ihm, schaut euch das Niveau der Gefährten an. Als sie geprüft wurden, gaben sie alles, was sie hatten, auf dem Weg Allahs. Hazrat Abu Bakr Siddiq radiallahu anhu erhielt den allerersten Platz, gehüllt in einem Tuch. Und welche eine Belohnung gab Allah für dieses Tuch? Das heißt, er gab alles weg und hüllte sich nur in einem Tuch ein. Und welche eine Belohnung gab Allah, der Allmächtige, ihm? Denn er wurde zum allerersten Khalifen. Das heißt, wahre Tugend. Und um Gutes und spirituellen Genuss zu erfahren, kann nur jener Besitz nützlich sein. Das heißt, wahre Tugend. Also das Wichtigste ist, sich anzustrengen. Er, Friede sei auf ihm, sagt, um Gutes und spirituellen Genuss zu erfahren. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر